Wir bleiben eigentlich in dieser Thematik von dem erschöpften Paar. Am Strassenrand der dreckig Schnee. Steffisburg ist beispielsweise, so wie ich mich an einen Zeitungsartikel mal erinnere, lang der Ort gewesen, der wie stellvertretend für die ganze Schweiz gestanden ist. Also sozusagen das Mittelmaß. Eigentlich, also, so wie Steffisburg an Wahlen abgestimmt hat, ist auch immer das Wahlergebnis von der restlichen Schweiz. Also wie die Wahl nachher ist ausgefallen. Und es ist für mich so das Sinnbild von das Mittelmaß. Es ist ein bisschen gemein, weil ich glaube, Steffisburg ist es nicht mehr. Aber ich bin von diesem Bild ausgegangen, weil das so übergangslos ist zwischen Steffisburg und Thun. Und der liebe Gott hat einen schlechten Laune. Ich habe mir vorgestellt, oder, dass das Paar in diesem Auto hockt und vielleicht selber nachdenkt über die Zeiten, wo sie Schiff gebaut haben und noch aufs Meer gefahren sind. Und jetzt bauen sie Schiff und bleiben an Land. Das war irgendwie das Bild, das mich sehr geprägt hat.